Was hat dann? Alles bereinigt. Und dann mit dir jetzt. Scheiße, mitnummen kann ich nix. Weil der Panzer rumfahrt. Das heißt, ich muss wieder zurücklaufen. Männer, nei formieren. Neu formieren, verstanden. Wir marschieren zurück. Bin unterwegs. Das heißt, jetzt, wir schnappen uns erstmal den da. Und dann den zweiten. Schon unterwegs, Sir. Ja, Jemenigo, wie er rennen kann. Bitte vor mir. Bin unterwegs. In Position. In Position. Bin unterwegs. Pass auf, 300 Meter. Bin ich weit. Und zum zweiten ist dann auch nimmer weit. Merkt das? Bin unterwegs. Unterwegs, Captain. Ja, Sir, in Bewegung. Ja, Sir, in Bewegung. So, wie schaut da vorne aus? Wir müssen wieder rumgehen. In Position. Haben wir Feinde? Schaut nix aus. Feuerschutz. So, ihr passt auf. Wie schaut's denn da mit, tät ich sagen? Wobei, da drin schon. Der kann mich vielleicht sehen. Bin unterwegs. Herr Doktor Braun, du darfst. Einer muss den Deppen spielen. Verstanden. In Position. Was ist hier? Ach so. In Position, in Bereitschaft. Aha. Da ballern sie rum. Captain, stehen unter Feindbeschuss! Kontakt. Lade nach. Irgendwas hab ich getroffen. Auf gut Glück. Scheiße, da hab ich so MG-Schüsse. Ja, Sir, in Bewegung. Bumm, bin fort. Bevor ich dort bin. Ja, Sir, in Bewegung. Ellen, hurtig. In Position. So, dann marschieren wir jetzt. Der, mir sagen die Straße. Bin unterwegs. Bin unterwegs. Schon unterwegs, Sir. Buam, wie ist die Lage? In Position, in Bereitschaft. In Position. Oder laaf ich? Laaf ich da hinten durch. Sag du dazu. Sniper, aufpassen. Oder freie Schussbahn. Ja, Sir. In Bewegung. Ich gebe Deckung. Schon unterwegs. In Position. Ich bin hier. Ja, ich dät mal sagen, Zwischenspeier darf ich nicht erwarten. Die müssen wir durchziehen. Unterwegs, Captain. Scheiße. Schlechte Sicht. Ich bin hier. Wer ist hier? Der Blitz. Da vorne ist hier. In Position. Ja, da kann ich da nochmal tigern, oder? Wenn ich zum letzten muss. Scheiße. Steht einer voraus. Da hinten drinnen, schön. Da ist ein Sniper. Da ist auch einer. Oh, Buam. Der Mann wird kreislig. Da ist auch schön. Das heißt, wir können noch bis zum Haus laufen. Oder so. Oder, warte mal. Wo ist nochmal gegangen? Vielleicht erwisch ich den. Bin unterwegs. Wer? War der gleiche? Der lebt noch schön, die dumme Sau. In Position, in Bereitschaft. Okay, Bruder, liegen bleiben. Buam, das schaff ich nicht. Aber er ist fort. Geht da durch? Nicht, oder? Ja, da sitzen sie auch schön. Der lieber Gott. Kirkland Mickey. Wir spielen ein bisschen auf Risiko. Wahrscheinlich geht nach hinten los. Des war die aane. Do drubben is de zwoate. Un do de dritte. Des heißt, mir kennten do bis ummarschieren. Verstanden. Aber er darf. Zur Abwechslung. Bei de Sniper. In Position, in Bereitschaft. Links vom Schädel. Ohne Schädel. Scheiße, do brennt's. Seh nix. Ich gebe Deckung. Ja, Sir. In Bewegung. Unterwegs, Captain. Alter, die Herrschaften loss ich mol antraben. Ich bin hier. In Position. Alter, er is hier, die annere zwo sin nimmer hier. Wo sin die hiegekommen? Do waren zwo. Irgendwo. Alle fort. Ja, ich sag mol, bis zu vier komm ich net. Ohne dass ich dot bin. Bin unterwegs. Walter Brown, du darfst. Alter, was passiert? Gegner entdeckt. In Position. Aha. Bin unterwegs. Aber der Sniper do drüben, der wird mir zum Verhängnis. Mol wetten. In Position. In Bereitschaft. Negativ. Brown, wie schaut's denn aus? Gibt Probleme? Hammer gleich. Ist am Boden, Captain. Alter. Knappe Kiste. Pass auf, Durchgang, do hinten. Wahrscheinlich komm ich do hinten rundum. Was sin des? Vier Mann? Kann des sei? Un die zwo Sniper hammer aa noch. Ja, der müsst. Do hinten. Links vom Schädel. Wo is de Schädel? Seh ich gar net. Müsst irgendwo da umme sei. Scheiße. Wenn ich da reinmarschiere, was sagt denn da dazu? Was sagt dann? Seh ich den? Oben, oben. Mit Bravour. Aber dann ein Lump. Der is schon e bissel nervös geworden. Bin unterwegs. In Position. Da bleibt nicht, ha? Eine Todesverrenkung. Verstanden. Köckel, schau mal noch, was da los is. In Position. Aha, der liegt da erinnert. Feuerschutz, Roger. Verstanden. In Position, in Bereitschaft. Ihr Depp. Schau mal um. Hinten sitzen sie nicht. Bin unterwegs. In Position. Der liegt der Hellste, muss man zugeben. Und die Gegner sitzen alle rechts von mir. Kirkland, pass auf. Die werden kommen. Aber die geht rund. Bin unterwegs. Schau mich viere. In Position, in Bereitschaft. Verstanden, bin feuerbereit. Ja, Mann. Ja, was denn? Möchtest du wieder heim? Da bleiben. Roger, Feuerschutz! Bin unterwegs. Mona, bei der Verstärkung. Kann kritisch werden. Ich bin hier. Ach so, ja, da oben. Den hab ich gar nicht gesehen. Ja, dann haben wir grad noch zwei Mann, oder? Tät ich sagen. Oder drei Mann. Bei der, hinter dem LKW. Wird der schnell sein, ne? War er.